So Freunde, weil wir gerade 10-mal über hier die ganzen Wurzeln fliegen, machen wir sie jetzt einfach gleich raus, weil wir so aggressiv auf die Dinger sind, dass sie weg müssen. So, zum anderen Glück sind die schon durchgefault und die gehen eigentlich leicht raus. Weg mit den elenden Kracheln. So, jetzt müssen wir noch die Löcher wieder wegen dicht machen. Was? So, und der da hinten wird wahrscheinlich hier der nächste sein. Komm, den kriegen wir doch schon bei so raus. Hier, den kannst du auch gleich noch nicht machen. Ja, und so ist gerade die Lage des Dachs. Ja, dann muss ich jetzt hier noch am Baum noch so eine Leiste runter machen. Dann hier drüben noch eine hoch. Ja, werde ich später mehr sehen. Tschüss.